20. April, 14:45 Uhr, Bezirksgericht. Gerichtssaal Nummer 2. Guten Tag, ihr Leid. Heute geht's fertig. Heute klären wir den Fall auf. Ich hab das in meinem Barthaar. Hab ich das. Da kriegen wir hin. Okay. Also, das Gericht tritt wieder zusammen. Strafverteidiger Christoph Gavin, würden Sie bitte in den Zeugenstand treten? Kollege. Nun, Sie sind dran, Herr Payne. Ja, euer Ehren. Herr, Zeuge, würden Sie bitte Ihren Namen und Beruf nennen? Ist diese Farce notwendig, euer Ehren? Glauben Sie mir, in diesem Gerichtssaal sind weitaus seltsamere Dinge geschehen. Gut, ich spiele das Spielchen mit. Als erstes gibt es eine Sache zu klären. Woher kannten Sie das Geheimnis des Opfers unter dessen Hut? Zuallererst mal, der muss doch noch seinen Namen und seinen Beruf nennen. Naja, mit Geheimnis meint er wahrscheinlich Herrn Smith Glatze. Verzeihen Sie meine Neugier, aber was ist mit dem Kopf des Kerls eigentlich los? Euer Ehren scheint ein übermäßiges Interesse daran zu haben. Einspruch! Ich würde es nicht übermäßig nennen, Herr Gavin. Herr Wright? Was wollen Sie jetzt wieder, Wright? Betrachten Sie mal die andere Seite. Du weißt, was ich meine, Apollo? Apropos betrachten. Es gibt da eine Sache, die wir bedenken sollten. Das Opfer trug den Hut die ganze Nacht über und nahm ihn nur ein einziges Mal ab. Das eine Mal, das war der Augenblick, in dem er getroffen wurde. Oh. Nachdem Herr Wright von seiner Berichterstattung zurückkam, lag der Hut am Boden. Herr Wright hob ihn auf und setzte ihm den Opfer auf den Kopf. Mit anderen Worten, um Herrn Smith Glatze überhaupt sehen zu können, hätte man am Tatort sein müssen. Zum Tatzeitpunkt. Mit anderen Worten, man hätte der wahre Mörder sein müssen. Das wollen Sie damit sagen. Nicht schlecht, Apollo. Ach komm. Das war schon vorher klar. Herr Gavin? Ich fürchte nur, dass ich dem Gericht gegenüber nicht ganz ehrlich gewesen bin. Was? Oh, ich versichere Ihnen, ich habe nur die besten Absichten gehegt. Ich habe alles zum Schutz meines Mandanten, Herrn Wright, getan. Angesichts der gegenwärtigen Situation sehe ich kaum einen Grund, etwas zu verheimlichen. Nun gut, erlauben Sie mir, die Wahrheit über jene Nacht zu berichten. Endlich. Fangen Sie mit Ihrer Aussage an. Was hatten Sie mit den Ereignissen jener verhängnisvollen Nacht zu tun? Da bin ich jetzt mal gespannt. Jene verhängnisvolle Nacht. Der Zorn des Mannes in jener Nacht beunruhigte mich, also ging ich wieder in den Club. Ich ging runter in den Keller und spähte durch das kleine Fenster ins Geheimzimmer. Das muss unmittelbar nach dem Mord gewesen sein. Das Opfer war tot, so wie es auf dem Foto aussieht. Ein Glatzkopf, ein Mädchen ohne Bewusstsein und Wright mit einer Flasche in der Hand. Ich merkte, dass ich dort fehl am Platz war, deshalb bin ich weggegangen. Genau in dem Moment bekam ich den Anruf von Wright. Kann man durch dieses Mini-Fensterlein gucken? Nun, dann waren Sie also Zeuge des Mordes? Ja, so oder so, den eigentlichen Moment der Tat habe ich verpasst. Herr Gavin, bedenken Sie, dass Sie einer der Verteidiger von Herrn Wright sind. Ihre Aussage ist eindeutig zum Nachteil Ihres Mandanten. Er ist nicht mein Verteidiger. Apollo ist der Verteidiger, also meiner schon mal gar nicht. Ist ja egal. Ja, was soll ich denn sonst sagen? Schließlich bin ich doch im Zeugenstand. Genau, Herr Gavin. Sie mussten so aussagen, wie Sie es gerade taten. Sie mussten aussagen, dass Sie den Tatort durch das kleine Fenster sahen. Herr Wright? Sie mussten das sagen. Denn das war die einzige Möglichkeit. Nicht wahr, Apollo? Oh. Ja. Herr Wright, die Verteidigung sollte das Kreuzverhör führen, nicht der Angeklagte. Herr Justice, sind Sie bereit? Ja. Ja, euer Ehren. Ich kann nicht glauben, dass ich gegen Herrn Gavin antrete. Dieser Prozess wird immer verrückter. Und meine Nase juckt wie nix. Gibt's nochmal Geld oder wie? Das kann ja wohl nicht sein. Also, wir machen wie immer.
Alles angreifen, alles nachhaken. Also der Zorn des Mannes in jeder Nacht beunruhigte mich, also ging ich wieder in den Club. Moment mal! Erklär mal noch ein bisschen. Jener Mann, Sie meinen Herrn Smith? Er war anders als die anderen Kunden. Seine Aura war es, könnte man sagen. Ich wusste, dass er ein ernstzunehmender Pokerspieler war. Was war mehr als das? Dann wussten Sie über die wahre Natur des Jobs Ihres Mandanten Bescheid? Ja, natürlich. Ich wusste auch, dass er nicht in illegales Glücksspiel verwickelt war. Nun, es ergibt Sinn, dass er es wusste. Schließlich waren sie befreundet, ja, und die gehen dauernd essen. Aus Sorge um meinen Freund bin ich zurück in den Club gegangen. Sehen Sie, ich befürchtete, dass Herr Smith eine alte Rechnung begleichen wollte. Hey, was ist dann passiert? Ich ging runter in den Keller und spähte durch das kleine Fenster ins Geheimzimmer. Moment mal! So, das kleine Fenster. Sie meinen das Fenster, durch das die Treppe nach oben beobachtet werden kann? Ah, ich sehe selbst jetzt erst den Raum. Zeig mal her. Okay. Da ist also die Treppe runtergegangen, da ist draußen noch so eine Art Flur und unten nur ist die Tür. Okay, das könnte durchaus... Ich dachte, das führt zum Hof. Ja, ein Relikt aus alten Zeiten. Die Schwarzhändler benutzen es, glaube ich. Warum haben sie sich die Mühe gemacht, durch das Fenster zu spähen? Wäre es nicht leichter gewesen, einfach die Tür zu öffnen und hineinzugehen? Ich wollte Herrn Wright nicht verärgern, verstehen Sie? Herrn Wright nicht verärgern? Ja, komm, ist eigentlich gute Aussage. Ja, was wäre denn gewesen, wenn meine Befürchtung unbegründet gewesen wären? Dann wäre ich mitten in ihr Spiel hineingeplatzt. Ganz schlechter Stil, milde gesagt. Oh ja, das stimmt allerdings. Der Besitzer gibt alles Sinn, was er sagt. Das stimmt. Auch das stimmt. So, das muss unmittelbar nach dem Mod gewesen sein. Moment mal! Weiter erklärt, bitte. Woher wissen Sie, dass es unmittelbar nach dem Mod war? Ja, aber kein Grund, gleich laut zu werden, Justice. Voilà. Zu diesem Teil meiner Aussage wollte ich mich gleich äußern. Ah, jetzt zeigt er sich. Der coolste Verteidiger im Westen, wie wir ihn lieben. Selbst wenn er im Zeugestand steht, manches ändert sich einfach nie. Ich hatte auch befürchtet, sie hätten sich geändert, Wright. Aber dem ist nicht so. Sie und ihre anmaßende Persönlichkeit. Ja, wer solche Freunde hat, braucht keine Feinde. Das Opfer war tot, so wie es auf dem Foto aussieht. Moment mal! Auf welchem Foto? Mit Foto meinen Sie das zweite Tatortfoto? Genau. Sehen Sie, darauf hat er seinen Hut nicht auf. Ich sah seinen Kopf, als er tot war. Und dann kam Herr Wright vorbei und setzte ihm den Hut wieder auf. Können Sie uns den Schauplatz des Verbrechens beschreiben? Ein Glatzkopf, ein Mädchen ohne Bewusstsein und Wright mit einer Flasche in der Hand. Wenn Olga ohne Bewusstsein war, wo hat sie gelegen, dass er sie gesehen hat? Egal, oh, ich hab vergessen. Moment, ich muss ihn angreifen. Hier. Ich muss ihn angreifen. Die drei waren die einzigen Personen am Tatort? Ja, zumindest die einzigen, die ich gesehen habe. Dann sind wir jetzt wieder genau da, wo wir angefangen haben. Der Angeklagte Phoenix Wright war der Mörder. Wer käme denn sonst in Frage? Ja, aber warum haben Sie nicht mit der Polizei gesprochen? Aus zwei Gründen. Erstens, ich habe den Mord selbst nicht gesehen. Zweitens, meine Kanzlei wurde mit der Verteidigung von Wright beauftragt. Auch nachdem ich das gesehen hatte, konnte ich meinen Freund nicht im Stich lassen. Ach, so ein herzensguter Kerl. Einspruch! Zum Zeitpunkt des Mordes muss noch eine andere Person dort gewesen sein. Das ist. Ich habe gerade gesagt, dass ich niemanden gesehen habe. Keine Seele. Ja, aber das widerspricht dem, was Herr Wright gesagt hat. Ach ja, diese mysteriöse vierte Person, die praktischerweise der wahre Mörder sein soll, nehme ich mal an. Schön, dass wir uns einig sind, Herr Gavin. Dann lassen Sie mich eine Frage stellen. Sagen Sie mir, welchen Grund hätte der wahre Mörder gehabt, Karten des Opfers auszutauschen? Vielleicht können Sie uns einen Grund nennen, warum das nötig gewesen wäre? Ja, wie soll ich etwas vorlegen, das ich nicht finden kann?
Die ausgetauscht, er sagt's mir sogar noch für die ganz doofen. Ich hab's auch gerade, kurz bevor er es gesagt hat, habe ich selbst rausgefunden. Die ausgetauschte Karte war das 5. Ass. Ja, natürlich hat er die Karte ausgetauscht. Er hat das Ass weggenommen. Das 5. Ass, richtig. Nun, Herr Justice, es wurde die Frage gestellt, warum der Mörder die Karte hätte austauschen sollen. Können Sie einen Grund dafür aufzeigen? Ja, komm, hier kurzer Prozess heute. Jetzt oder nie. Die Verteidigung würde dem Gericht gern einen Beweis vorlegen. Einen Beweis, der den Grund zeigt, warum eine Karte ausgetauscht wurde. Nur zu, nennen Sie uns diesen Grund, Herr Justice. Warum hat der Mörder das 5. Ass mitgenommen? Ja, warum? Okay, das ist jetzt aber hier... Ja, weil da ein Blutfleck drauf ist. Guck mal her. Auf der Vorderseite der Karte ist ein einzelner Blutstropfen zu sehen. Okay, warum hat er das 5. Ass mitgenommen? Und wir zeigen jetzt das 5. Ass. Das ist doch vollkommen sinnlos, wenn ich das jetzt da zeige. Also außer der Grund wäre, dass da ein Blutstropfen drauf ist, aber der ist doch kackegal. Ja komm, jetzt bin ich drin. Ich weiß auch nicht, was ich sonst zeige. Oh, Glück gehabt. Mein Beweis ist das hier. Ist das ein Ass? Na sowas. Aber da ist ja Blut drauf. Gleich neben dem Peak-Symbol. Das ist Schippe. Was? Ja, wieso? Hä? Das ist verrückt. Warum hat mir das niemand gesagt? Warum? Könnte das fehlende 5. Ass sein? Möglich. Unfassbar. Wie kann das... Was machen Sie mit dieser Karte? Nun, das ist das Ding. Warum ist Herr Gavin so verärgert? Das ist nur eine verdächtige Karte von einem verdächtigen Mädchen. Diese Karte? Ach, das ist meine. Das heißt, ich habe sie nach dem Mod in jener Nacht im Bosch-Pot aufgehoben. Ich habe sie meiner Tochter gegeben. Karten sind nämlich ihr Steckenpferd. Einspruch! Nein, unmöglich. Inakzeptabel. Guck mal, der zuckt. Das Gericht darf diesen Beweis nicht zulassen. Das ist Betrug. Betrug? Wie können Sie sich da so sicher sein? Was? Ich denke, der Einzige, der das einen Betrug nennen könnte, wäre derjenige, der die echte Karte mitgenommen hat. Der wahre Mörder. Ich krieg das gar nicht hin, so geil zu zucken wie der. Egal, das ist vielleicht gut so. Statten Sie, dass ich das näher ausführe. Was wäre, wenn dieser Blutfleck der Grund war? Der Grund wofür? Ja, das ist eine gute Frage. Das habe ich natürlich auch gerade gefragt. Der Grund, warum der Mörder die Karte vom Tatort mitnahm. Worauf wollen Sie hinaus? Sehen Sie sich das Foto nochmal an und dann den Kopf des Opfers. Im Moment des Mordes fiel sein Hut zu Boden. Also wenn das wirklich Blut von ihm war, dann muss die Karte hinter ihm gelegen haben. Wahrscheinlich die auf dem Boden lagen oder so. Und etwas Blut lief von der Stirn zum Hinterkopf. Hätte nicht ein Tropfen jenes Blutes auf eine der Karten fallen können? War schon möglich. Der Mörder nahm die Karte dann an sich, um das Blut zu verbergen. Einspruch! Egal, dieser Beweis ist nicht zulässig. Ach ja? Right, egal wie Sie die letzten 7 Jahre vergeudet haben, Sie waren mal Anwalt. Sie wissen, welch ein schweres Verbrechen das Unterschlagen von Beweisen ist. Ach, die Feinheiten unseres Rechtssystems können wir gerne später mal ausdiskutieren. Ach, Phoenix. Schön. Momentan ist nur wichtig, dass ich Ihre Frage beantwortet habe. Was reden Sie denn da? Sie wollten wissen, warum der Mörder die Karte vom Tatort hätte entfernen sollen. Und das habe ich Ihnen jetzt dargelegt. Dieser eine Tropfen Blut wäre ein entscheidender Beweis gewesen, nicht wahr? Einspruch! Das ist eine unbegründete Vermutung. Völlig unbegründet. Einspruch! Oh, ich kann Ihnen versichern, dass sie durchaus begründet ist. Hä? Es ist wirklich erstaunlich, wie ein einziger Tropfen Blut auf einer einzigen Karte die Wahrheit ans Licht bringt. Das ist ganz einfach. Nun, Apollo. Oh shit. Jetzt bin ich wieder dran. Versuch dir den Tatort vorzustellen. Zeig mir mal eine Karte. Schön.
Okay. Oh, 3D-Animation. Mal lieber Scholli, keine Kosten und Mühen gescheut hier, Capcom. Der Mord wurde im Geheimzimmer verübt. Der Körper des glücklosen Opfers wurde am Pokertisch gefunden. Lass mich mal kurz in die Gerichtsakte gucken. Und zwar das da. Ich gucke, ob hinter ihm Karten liegen. Eigentlich liegen sie vor ihm. Ich habe eine Idee. Ich habe eine Idee. Ich gucke jetzt noch mal. Ich habe da eine Idee. Okay, wir werden sehen. Der Körper des glücklosen Opfers wurde am Pokertisch gefunden. Und bevor der Mörder eine Karte austauschte, befand sich eine einzige Karte mit einem Blutstropfen im Blatt des Opfers. Unter dieser Voraussetzung ergibt sich ein entscheidendes Problem mit diesem Tatort. Nun, und welches wäre das? Ja, ganz einfach. Wenn die Karte auf dem Tisch vom Opfer ist blau, wenn die Karte auf dem Tisch vom Opfer lag, ehe aber Blut über den Hinterkopf runtergetropft ist, dann kann sie nicht vor ihm liegen. Da ja aber definitiv das Blut vom Hinterkopf runtergetropft ist und hier aber, also ihr seht das ja gar nicht, und hier die Karten auf dem Tisch waren, der hat mit dem Rücken zum Tisch gesessen. Also ganz einfach erklärt, vorausgesetzt, es war ein Blutstropfen auf einer Karte. Wessen Position in dieser Abbildung passt nicht? Die des Opfers, die des Mörders, die des Zeugen, die des zweiten Zeugen? Ah, es ist 2. Wessen Position passt nicht zu der blutigen Karte? Die des Opfers. Wie gesagt, die ist falsch. Nimm das! Nun, ist nicht die Position des Opfers das eigentliche Problem? Ich kann Ihrer Logik hier nicht ganz folgen, Herr Justice. Ich erkläre es dir, Kollege. Nun, sehen Sie, durch den Schlag auf den Kopf sank das Opfer zurück in den Stuhl. Jegliches Blut wäre wohl hinter den Körper getropft und nicht auf den Tisch vor ihm. Ah, er hat's geschnackelt. Sehen Sie sich das Foto nochmal an. Wenn er in dieser Lage geblutet hätte, wäre das Blut auf den Boden getropft und nicht auf die Karten. Aber ja, das stimmt. Tja. Und was hat das zu bedeuten? Zufälligerweise saßen wir auf Drehstühlen. Drehstühle? Oh Mann. Apollo, versuch mal den Stuhl umzudrehen. Drull. Ich druller den Stuhl. Okay. Der Stuhl hat in die andere Richtung gezeigt. So müsste es wohl gewesen sein. Aber ist da hinten dran... Kevin hat sich im Schrank versteckt? Wir müssen also davon ausgehen, dass der Stuhl des Opfers vom Tisch weggedreht war. So irgendwie. Wohin sagte der Stuhl, als Herr Wright nach dem Anruf bei der Polizei zurückkam? Als ich wieder in den Raum kam, war die Position des Körpers so wie auf dem Foto. Ach, hinter ihm, guck mal, da ist so eine Vitrine. Ja, okay, jetzt sehe ich's. Das würde heißen, dass der Mörder den Stuhl wieder umgedreht hätte. Dann gehen wir noch einen Schritt weiter. Sehen Sie sich noch einmal die Abbildung an. Wir wissen nun, dass sich das Opfer zum Zeitpunkt des Mordes vom Tisch abgewandt hatte. Doch daraus ergibt sich ein weiterer bedeutender Widerspruch. Schon wieder? Lass uns nochmal deine Kombinationsgabe auf die Probe stellen, in Ordnung? Apollo, wessen Position in dieser Abbildung widerspricht unseren neuen Erkenntnissen? Die des Opfers, die des Mörders, die des Zeugen, die des zweiten Zeugen? Wessen Position bedeutet an... Ich hätte gesagt, kann ich die Hand... Also ja, hier. Ich hätte gesagt, das da ist das Problem. Nee. Konnte der den Glatzkopf überhaupt sehen? Weil das ist ein relativ kleines Fenster. Das hat einen Blickwinkel ungefähr hier, würde ich sagen. So. Weißt du? Und er kann ja jetzt nicht darüber gehen und dann so... Da ist eine Wand. Also er kann von da so reingucken. Ich weiß nicht. Ich sag mal... Eher... Also ich sage immer noch, der Schrank ist das Problem. Der Schrank. Der Schrank ist das Problem.
Also, ich nehme mal den da. Okay. Nimm das! Was keinen Sinn ergibt, ist der zweite Zeuge. Soll das heißen, dass ich sinnloses Zeug rede? Nein, natürlich ergibt es Sinn, was Sie sagen, Herr Gavin. Dachte ich mir doch. Hilfe. Herr Justice, ich höre ja bekanntlich schlecht. Haben Sie gerade etwas gesagt? Wären Sie wohl so freundlich, dem Gericht noch einmal zu zeigen, was Sie meinen? Lass uns nochmal deine Kombinationsgabe auf die Probe bestellen. In Ordnung? Apollo, wessen Position in dieser Abbildung widerspricht unseren neuen Erkenntnissen? Opfer? Mörder? Alter! Mann, sorry, bin ich doof. Ja, der Mörder natürlich. Der hat ihm doch die Flasche über den Schädel gezogen. Und wie will er das machen? Er hätten ja dann hinten auf den Schädel gehauen. Und er hat ihn aber von vorne auf die Stirn gehauen. Der Mörder ist das Problem. Das Opfer wurde von vorn geschlagen, richtig? So war es. Nun, wäre es nicht schwierig für den Mörder, ihn von vorne zu schlagen? Wenn er da saß, wo jetzt dieses Symbol ist? Ich würde meinen, dass das ziemlich schwierig wäre, ja? Ja, aber was Sie da sagen, ergibt keinen Sinn. Warum sollte sich das Opfer plötzlich zur Wand umdrehen? Mitten im Spiel? Na, ich denke, es wird schon bald ein plausibler Grund ans Licht kommen. Hä? In diesem Diagramm ist etwas, was eigentlich noch viel weniger Sinn ergibt. Sehen Sie sich das Diagramm noch einmal an. Apollo, wenn das Opfer in der Position geschlagen wurde, die hier dargestellt ist, wo hätte dann der Angreifer gestanden? Der hätte im Schrank gestanden. Versuch mal, das in dem Diagramm zu markieren. Ja, aber da ist ja gar kein Platz, um die Markierung zu setzen, wo der Mörder gewesen sein soll. Keine Sorge, lass uns das durchdenken und dann werden wir sehen, was sich ergibt. Wir wissen, dass sich das Opfer zur Tatzeit zur Wand umgedreht hatte. Das ist das Einzige, was wir mit Sicherheit wissen. Das alles andere außer Acht. Wo hätte dann der Angreifer gestanden, um das Opfer von vorne zu schlagen? Ja, vor ihm. Da. Da hätte er gestanden. Im Schrank. Die Position des Mörders nun, die war wohl hier. Einspruch! Sie bekommen Punkte für ihr Gespür. Das ist aber auch schon alles. Ja, ich dachte schon, ich wäre hier auf der richtigen Spur. Ich muss wohl nicht darauf hinweisen, dass es unmöglich wäre, dort zu stehen. Ja, das weiß ich selbst. Das Opfer hat sich einen massiven Schrank zugewandt. Oder behaupten Sie etwa, dass der Mörder für den Schlag auf den Schrank geklettert ist? Na, es geht wirklich nur um simple Logik. Wenn das der einzige Fleck war, an dem der Mörder hätte stehen können, dann bedeutet das, dass zum Zeitpunkt der Tat... Warten Sie, ich weiß es. Ja, natürlich, dass der Schrank nicht da war. Zum Zeitpunkt der Tat war der Schrank nicht dort. Richtig. Was soll das denn jetzt? Ich meine, das ist doch wohl die einzige Erklärung. Stimmt doch, Herr Gavin? Euer Ehren, ich habe einen Vorschlag für die Verteidigung. Wir sollten sofort eine Untersuchung des Schranks im Geheimzimmer veranlassen. Gerichtsdiener, schicken Sie sofort jemanden zum Tatort. Die Leute sollen versuchen, den Schrank zu verschieben. Euer Ehren? Ja, was? Es gibt da noch etwas, wonach Ihre Leute Ausschau halten sollten. Geben Sie das bitte dem Gerichtsdiener. Ja, verstehe. Sie gehören ja doch noch in den Gerichtssaal, Herr Wright. Ich gebe mein Bestes. So, aber lassen Sie uns hier weitermachen, während wir warten. Schauen Sie sich das Diagramm noch einmal an. Es wurde verändert. Wenn der Mörder zum Zeitpunkt der Tat hier gestanden hätte, dann wäre dieser Schrank nicht hier gewesen. Der kann nur nach links verschoben worden sein, direkt vors Fenster. Und wenn er vom Fenster war, dann konnte Gavin nicht vom Fenster stehen und reingucken. Apollo, versuch mal den Schrank zu verschieben. Zeit. Zack. Ja, dankeschön. Bitte, habe ich doch gern gemacht. Wie Sie sehen können, war der Schrank das Problem. Zum Zeitpunkt des Mordes hätte er so stehen müssen, wie hier dargestellt ist. Jetzt ist alles am richtigen Platz, um den Zeitpunkt der Tat zu rekonstruieren. Oh je, was ist das? Hä? Was ist denn jetzt wieder?
Sehen Sie sich das Diagramm des Tatorts noch einmal an. Junge, tackerst dir doch an die Stirn. Packst du sie mal weg. Es scheint so, als hätten wir noch einen weiteren Widerspruch entdeckt. Und zwar den letzten Widerspruch, denke ich. Ja, der konnte nicht durchs Fenster gucken. Ja, fällt dir was auf, Apollo? Unsere Argumentationskette steuert rapide auf die logische Schlussfolgerung zu. Nun gut, Herr Justice, bitte zeigen Sie uns das neue widersprüchliche Symbol. Ist es das Opfer? Ist es der Mörder? Ist es der Zeuge? Ist es der zweite Zeuge? Welches Symbol in diesem Diagramm widerspricht dem, was wir über die Tat wissen? Der zweite Zeuge natürlich. Der kann nicht durchs Fenster geguckt haben. Bezüglich dieses Schranks sind wir uns alle einig, dass er verschoben wurde? Sicher, warum nicht? Nun, wenn das der Fall ist, irgendetwas passt da nicht. Der Schrank würde das Fenster zur Treppe vollständig verdecken. Er hat's geschnallt. Es stimmt, jemand, der draußen steht, könnte nicht hineinsehen. Jemand wie Herr Gavin. Was haben Sie gesagt? Ach, der coolste Verteidiger am besten ist auf einmal gar nicht mehr so cool? Erwarten Sie nicht, dass ich bei Ihrem Spielchen mitspiele, Wright. Es ist nur so lange ein Spiel, bis jemand getötet wird, Herr Gavin. Und es wurde jemand getötet, während das Fenster von einem Schrank blockiert wurde. Einen Moment, ich muss mal im Kätzchen einen schönen Platz machen. Kommen Sie her, kleine Fliegekatze. Hui! Du kalte Füße. Ah, du kalte Füße, mein Mädchen. Ja. Komm. Ja, wir machen weiter. Okay, es wird jetzt nur ein bisschen ungemütlicher. Ja, weil hier eine Katze ist. Okay, kriegen wir hin. Nun, Herr Gavin, vielleicht möchten Sie dann dem Gericht erklären... Ich habe eine Katze vom Monitor stehen, ich sehe nichts. Vielleicht möchten Sie das dann dem Gericht erklären. Von welcher Position haben Sie denn den Tatort gesehen? Ist voll cool. Ich sitze hier wie so ein Ganove, weißt du? Streichel so die Katze. Ich bin Dr. Klaue oder so. Ich glaube, er bröckelt ein bisschen. Ah, die Gerichtsdiener sind da. Entschuldigen Sie bitte, Euer Ehren. Ruhe, das ist ein Gerichtssaal und ich werde für Ruhe sorgen. Wir wurden gerade von unserem Ermittlungsteam in Boschpott angerufen. Wir haben den Schrank im Geheimzimmer untersucht, Euer Ehren. Oh, und was haben Sie entdeckt? Nun, Euer Ehren, hinter dem Schrank ist ein geheimer Durchgang. Was? Okay, das erklärt einiges, wenn da noch ein Durchgang ist. Ach ja, ich glaube, ich hatte bereits etwas derartiges erwähnt. Ein Trick, mit dem man in den Raum gelangt und den viele unserer Stammgäste kannten. Okay. Jetzt, wo er es sagt, erinnere ich mich, dass er etwas davon erwähnt hat. Ich erinnere mich dann immer dran. So ein Durchgang ist toll, wenn man in illegale Machenschaften verstrickt ist. Man weiß ja nie, wenn man sich mal schnell dem Auge des Gesetzes entziehen muss. Wieso guckt er mich jetzt halt an? Der Raum hat also einen geheimen Durchgang. Wo führt der hin? Bin ich gespannt. Auf der anderen Seite befindet sich das Restaurant. So konnten die Unterweltbosse den Polizisten entwischen. Und einen Teller kalten Borscht genießen, versteht sich. Genau wie unser Mörder. Ich bin auch gerade baff. Tja, Gavin, was hast du denn zu sagen? Du siehst, wohin uns unsere einfache Argumentationskette geführt hat, Apollo? Ich sehe es zwar, aber ich kann es nicht glauben. Das Mädchen meinte es ernst, als es sagte, dass ich diesen Trumpf am Ende brauche. Tja. Zum Zeitpunkt des Mordes war das Fenster verdeckt. Der Kopf des Opfers war nur wenige Minuten unbedeckt. In der Zeit zwischen Herrn Smiths Tod und Herrn Wrights Rückkehr von seinem Anruf bei der Polizei. Mit anderen Worten, der einzige Ort, an dem man den Glatzkopf des Opfers sehen konnte, war im Geheimzimmer. Nun, Herr Gavin? Na los, sagen Sie etwas. Darf ich Sie fragen, was in jener Nacht wirklich passiert ist? Ich glaube, dass wir uns das jetzt wahrscheinlich selbst ausmalen können. In jener Nacht, aus welchem Grund auch immer, hatte unser Mörder eine Verabredung mit Herrn Smith und somit mit dem Schicksal. Er kauerte dort in der Nähe des geheimen Durchgangs, er hielt seinen Atem an und wartete auf den richtigen Moment. Dann bot sich die Gelegenheit und er ergriff sie.
Walk? Was soll denn Walk sein, ne? Okay, wenn er sagt. Aua. Aua, Flasche auf Kopf, aua. Was? Warum haben Sie das getan? Warten Sie, ich hole Hilfe. Frau Olga Orly war bewusstlos nach einem Schlag von Herrn Smith. Aber er war auch bald fällig. Herrn Wright ging die Treppe rauf, um die Polizei zu rufen. Und ließ Herrn Shady Smith allein mit der bewusstlosen Frau im Geheimzimmer zurück. Warum? Was wollte er von Shady Smith? Das werden wir wahrscheinlich gleich erfahren. Am Ende packen sie alle aus. Dann hat unser Mörder das Geheimzimmer durch den geheimen Durchgang betreten. Das Opfer muss gehört haben, wie sich der Schrank bewegte. Er schwang in seinem Stuhl herum, um nachzusehen und... Platsch! Buarik oder wie es hieß. Nach der Tat muss der Verbrecher das Blut auf der Karte entdeckt haben. Natürlich war ihm sofort klar, dass dieser Beweis vernichtet werden muss. Jener einzelne Blutfleck enthielt die gesamte Geschichte der Tat. Pech für ihn, dass er in jener Nacht nicht noch ein wenig im Geheimzimmer verweilte. Hätte er das getan, wären ihm vielleicht die Karten auf dem Boden aufgefallen. Und die Tatsache, dass sie alle rot waren. Tja. Nun, es sieht so aus, als hätte dieser Prozess wieder mal eine ganz neue Wendung genommen. Aber echt, hey, es tut mir aufrichtigst leid, dass ich diesen Tag kommen sehen muss, Herr Gavin. Tja, Herr Gavin? Herr Payne? Jörg, ja, Euer Ehren. Die Staatsanwaltschaft wird ihre Ermittlungen fortsetzen. Der Angeklagte, Herr Phoenix Wright, ist hiermit von jedem Verdacht befreit. Tja, dumm gelaufen, ne? Es ist einfach unfassbar. Ich kann nicht glauben, dass das passiert, Herr Gavin. Doch ich fürchte, die Umstände erfordern, dass ich einen Haftbefehl ausstelle. Sofort. Einspruch. Oha. Gavin? Ach, Sie müssen sich nicht entschuldigen. Ich hatte viel Spaß. Man wird nicht jeden Tag Zeuge der schmutzigen Taktik eines legendären Anwalts. Haben Sie noch was zu sagen, Herrn Gavin? Offen gesagt, Euer Ehren, ich bin schockiert. Dass eine Person Ihres Kalibers auf einen solch schmutzigen Trick hereinfällt. Wie bitte? Der Angeklagte ist von jedem Verdacht befreit? Das ist wohl kaum der richtige Moment für Späße, Euer Ehren. Herr Wright hat weder die Schuld noch die Unschuld von irgendwem bewiesen. Er hat nur illegale Beweise benutzt, um die Schuld einem anderen zuzuschieben. Und zwar nicht einfach irgendwem, sondern mir, seinem eigenen Verteidiger. Illegale Beweise? Darf ich Sie etwas fragen, Herr Gavin? Gibt es noch irgendeinen Grund, mich einer Untat zu verdächtigen? Natürlich. Diese Flasche zum Beispiel. Die Flasche Traubensaft, die Herrn Wright getrunken hat? Wie beabsichtigen Sie, die Fingerabdrücke auf der Mordwaffe zu entkräften? Und zwar nicht irgendwelche Fingerabdrücke. Stimmt doch, Herr Payne. Stimmt, die sind auf dem Kopf. Also er hat sie so genommen, zum Schlagen quasi. In der Tat, ja. Die Fingerabdrücke auf der Flasche waren verkehrt herum. Ich kann mich vage daran erinnern, dass wir uns damit schon befasst haben. Nee, sogar ich kann mich daran erinnern. Das Gericht und dieser Fall verlangen eine Erklärung. Ich kann mir nur einen Grund vorstellen, warum jemand eine Flasche verkehrt herumhält. Und zwar, um jemanden mit den Flaschenboden zu schlagen. Nun, Euer Ehren. Ja. Ach, sieh an, wie sich der gefangene Fisch bis zum Ende windet. Nun, Apollo? Ja. Dein Schiff scheint ja immer noch sehr mit dieser Flasche beschäftigt zu sein. Ja, aber ich bin mir sicher, dass du eine passende Erklärung dafür hast. Im Handumdrehen. Hä? Moment. Also, Flasche. Könnt ihr nicht sehen, weil grüne Flasche, egal. So. So. Also, so kann man nicht trinken. So kann man auch nicht. Mein Kamilein, mein kleines Kätzchen, findet es sehr faszinierend, was ich hier mit der Flasche mache. Ja, im was? Im Handumdrehen? Warum sollte jemand eine Flasche verkehrt herum anfassen? Außer um... Wisst ihr, warum der eine Flasche verkehrt herum anfassen soll? Na, um sie aufzuheben. Und dann kann er so machen. Und die Flasche zum Beispiel hinter ihm stand. So.
Und dann müsste er sie ja quasi so aufheben. Hoppala, so. Und dann kann er immer noch so machen. Ja, ja, Mädchen, ist ja gut. Die guckt mich komplett verwirrt an, Marketzelche. Okay. Lass dir nicht weiß machen, dass seine Erklärung die einzig plausible ist. Gibt's denn wirklich noch eine andere? Sieh noch mal in die Gerichtsakte. Ich denke, du wirst dort eine simple Antwort finden. Ganz offensichtlich. Wie wär's denn einfach mal mit ganz offenen Worten eine Antwort zu geben? Oh, das wäre eine super Sache, ne? Solange es noch offene Fragen gibt, wäre ein Urteilsspruch tatsächlich etwas verfrüht. Wo sind wir denn gerade? 36 Minuten. Schön. Nun, Herr Justice. Kevin hat gesagt, es gibt kein Ende, solange noch Fragen offen sind. Keine Sorge, Justice geht erst, wenn Gerechtigkeit geübt wurde. Vielleicht wäre die Verteidigung so nett, das Gericht aufzuklären? Mit welchen Beweisen erklären Sie, warum die Abdrücke auf der Flasche verkehrt herum sind? Ja, also meine Erklärung wäre halt wirklich, ja, die standen wirklich sogar so ein bisschen hinter ihm, weißt du? Aber ich heb die Flasche dann so auf und nicht irgendwie so. Naja. Ich weiß nicht, soll ich es probieren? Was haben wir denn sonst noch? Au, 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 au. Mädchen, aua. Meine Katze kratzt mich. So. Ich probiere mal das Foto. Vielleicht ist es ja wirklich so, weißt du? Nimm das! Es ist leichter, es Ihnen vorzuführen, als zu erklären, euer Ehren. Okay, er sieht sehr zuversichtlich aus. Ich glaube, das war das Richtige. Stellen Sie die Flasche neben Ihren Stuhl auf den Boden. Wie bitte? Auf den Boden? Ja. Und jetzt greifen Sie nach unten und heben Sie sie auf. Ohne den Stuhl zu verlassen. Es war wirklich die richtige Antwort. Cool. Sehen Sie? Sie greifen die Flasche ganz natürlich am Hals. Ja, okay. Und Ihre Finger sind verkehrt herum. Sehen Sie sich das Foto an, das in der Nacht des Mordes gemacht wurde. Der Angeklagte, Wright mit den Sandalen, sitzt da und spielt Klavier. Traubensaft in Flaschen stand neben dem Stuhl auf dem Boden. Natürlich würde er die Flaschen verkehrt herum anfassen und aufheben. Wow, ich kann nicht fassen, dass es so einfach war. Erinnern Sie sich an unser Essen an jedem Abend, Christoph? Auch dabei habe ich meinen üblichen Saft getrunken. Sie haben die Flasche am Tisch benutzt, um die Tat zu verüben. Aber dann muss es Ihnen eingefallen sein. Sie haben eine der Flaschen unter dem Klavier hervorgeholt und dann die Flaschen ausgetauscht. Sie haben eine der Flaschen von Herrn Wright genommen und als Tatwaffe präsentiert. Ja, aber da muss... komm, da muss doch aber Blut oder sowas auf der Waffe sein. Also auf der Tatwaffe, also auf der Flasche. Haben die das nicht gesehen, dass auf der leeren Flasche kein Blut und nichts ist? Naja, egal. Ruhe, Ruhe, Ruhe. Was sagen Sie zu diesen Anschuldigungen, Herr Gavin? Faszinierend. Das ist also des legendären Anwalts berüchtigte Taktik der Irreführung. Hä? Hä? Sie behaupten, ich hätte die Flasche ausgetauscht? Wo ist der Beweis? Beweis? Nun, der ist... wie ich es mir gedacht habe. Eine weitere unbegründete Vermutung. Ich fürchte, Ihre Flasche mit Beweisen ist ziemlich leer. Da wäre ich mir nicht so sicher. Euer Ehren, als Sie das Geheimzimmer untersuchen ließen, erinnern Sie sich, dass ich eine zusätzliche Untersuchung gefordert habe? Ja, ich habe Ihr Memo dazu hier vorliegen. Flaschen unter dem Klavier im Bosch-Spot hervorholen. Und das hier ist eine der fraglichen Flaschen. Was? Werden Sie auf der jetzt auch noch Fingerabdrücke sichern? Es würde mich nicht überraschen, wenn außer sein noch andere Abdrücke drauf wären. Herr Gavin würde wohl kaum einen solchen Anfängerfehler begehen, oder? Auf dieser Flasche werden überhaupt keine Spuren sein. Sag mal, Apollo. Ja?
Warum untersuchst du die Flasche nicht einfach mal? Da ist die Karte drin. Ja, aber warum? Mach mir bitte die Freude. Okay, here, right? Diese Flasche wird den Fall ein für alle Mal lösen. Das hast du vorhin schon gesagt. Also nicht über die Flasche, aber egal. Ich guck mal. Das ist ja eine tolle Flasche. Natürlich ist da die Karte drin. Gucke. Tja. Da ist etwas in der Flasche drin. Was ist das? Diese Karte, das kann nicht sein. Erinnere dich mal an die Aussage dieser unerträglichen Frau. Die von Frau Olga Orli? Jawohl. Ja, unsere kleine schwindelnde Devotschka. Was ist denn eine Devotschka? Okay. In dieser Nacht brachte ich die Karte wie geplant ins Spiel. Und Wright verlor mit seinem letzten Blatt, wie geplant. Dann durchsuchte Smith ihn. Aber die Karte war futsch, die Falle hatte versagt. Ja. Moment, das ist nicht... Behaupten Sie etwa, dass das die untergeschobene Karte ist, die Sie entsorgt haben? Die Sie in Ihrer Aussage erwähnt haben? Ich habe zufällig mit der Hand in die Tasche gegriffen und die Karte gefunden. Ja, ich habe sie flüchtig angesehen und erkannt, dass es die Herz 5 war. Ich habe mir gedacht, es wird was passieren und die Karte entsorgt. Vor dem Spiel. Entsorgt? Wohin? Neben mir befand sich eine Flasche Traubensaft, die ich ausgetrunken hatte. Ich habe die Karte in die Flasche gesteckt. Tja. Die Herz 5. Das ist die Karte. Die Flaschen wurden in jener Nacht vertauscht. Und dafür kommt nur die 4. Person in Frage, die in jener Nacht im Club war. Sie, Herr Christoph Gavin. Oha. Oha, ich glaube, wir haben ihn. Jetzt kommt er nicht mehr raus. Jesus. Da fliegt Borscht. Okay. Das ist alles. Ist das Ihre Vorstellung von Rache, Phoenix Wright? Rache? Rache für den Verlust Ihrer Anwaltsmarke vor 7 Jahren? Meine Vergangenheit ist wie meine Logik, klar und wahr. Daran hat sich nichts geändert. Ich habe nur mit dem Finger der Gerechtigkeit in die richtige Richtung gezeigt. Hihi, hallo. Oha. Na schön. Ich bin froh, dass wir diese kleine Auseinandersetzung hatten, Wright. Das ist Wahnsinn. Und was mit mir? Darf ich jetzt keinen mehr anklagen? Klack. Ich glaube, jetzt sind wir endlich am Ende unseres Prozesses angelangt. Herr Payne, haben Sie einen Bericht über Christoph Gavin für uns? Er hat alles gestanden. Wir stellen gerade seinen Haftbefehl aus. Verstehe. Dennoch muss man sich fragen, warum er so etwas gemacht hat. Er stand nicht mal mit dem Opfer in Verbindung. Oder doch? Nicht, dass wir wüssten. Herr Wright, haben Sie noch etwas anzumerken? Es tut mir leid, aber ich kann auch nicht mehr Licht in die Angelegenheit bringen. Was das Opfer, Herrn Shady Smith, betrifft, als Beruf war bei ihm Reisender angegeben. Gewiss ein etwas seltsamer Beruf, aber das ist alles, was wir über ihn wissen. Ich werde Folgeermittlungen veranlassen, Euer Ehren. Gut. Herrn Wright? Ja. 7 Jahre. Und Sie haben nichts von Ihren Fähigkeiten eingebüßt. Christoph Gavin. Er war ein Mann, der große Bedeutung für mich hatte. Sowohl als Freund, als auch als Anwalt. Er war äußerst talentiert, das steht außer Frage. Ich habe 2 Dinge gebraucht, bevor ich ihm gegenübertreten konnte. Erstens einen Platz, an dem Ungerechtigkeit keine Chance hat. Diesen Gerichtssaal. Zweitens einen Mann, bei dem Ungerechtigkeit keine Chance hat. Anders ausgedrückt, einen Verteidiger. Dich, Apollo. Mich? Mich? Unserem Rechtssystem stehen dunkle Zeiten bevor. Unser eigenes Gerichtssystem sorgt für eine Verdrehung der Gerechtigkeit. Wir müssen das in Ordnung bringen. Herr Wright, vor uns liegt viel Arbeit. Und was mich betrifft, ich freue mich drauf. Jawohl. Nun, das ist wohl ein guter Moment, um ein Urteil zu verkünden. Dieses Gericht befindet den Angeklagten, Herrn Phoenix Wright, nicht schuldig. Konfetti! Ach, schön.
Okay, dann hätten wir den Fall wohl wirklich abgeschlossen. Ich hätte ja nicht gedacht, dass das irgendwie nochmal was wird heute. So, die Sitzung ist geschlossen. Sehr gut. Ei. 20. April, 16:28 Uhr, Bezirksgericht, Angeklagtenzimmer Nummer 3. Danke, Apollo. Du hast dich durchgesetzt, genau wie ich es mir gedacht habe. Ja, ich bin mir ziemlich sicher, dass ich da drin gar nichts gemacht habe. Sie waren doch derjenige, der Herrn den Mörder in die Enge getrieben hat. Alleine hätte ich das nicht geschafft. Du hast es doch heute auch gespürt, oder nicht? Dein Talent. Ein Talent? Ja, ein Sinn, der mir fehlt. Das wirst du noch früh genug verstehen. Moment, ich frage mich, ob er damit meint... Das komische Auge da. Ich habe eine Frage an die Zeugin. Sie sagen, Sie hätten gesehen, dass der Angeklagte das Opfer geschlagen hat. Stimmt das? Ja, natürlich stimmt das. Was sind das für seltsame Schwingungen, die ich da empfange? Genau das. Was war das, Herr Wright? Die Antwort auf diese Frage musst du schon selbst herausfinden. Die Antwort? Ah, richtig. Heute gab es viele Fragen ohne Antworten. Die meisten davon betrafen Herrn Gavin. Welchen Grund könnte er gehabt haben, einen Mord zu begehen? Vielleicht erfährst du das in den kommenden Tagen. Hey, Moment. Wir wissen es doch nicht etwa schon. Dieses Medaillon ist der Schlüssel. Aha. Übrigens bin ich dem Mädchen, dessen Foto in ihrem Medaillon steckt, begegnet. Ah, Juicy. Ja. Aber nicht ihr, die ist noch ein bisschen jung. Der älteren Juicy. Ihre Tochter, stimmt's? Das stimmt, das ist meine Tochter. Weißt du, du hattest recht mit diesem Medaillon. Medaillon. Kannst du einmal richtig aussprechen. Hä? Ich habe es ihm in der Nacht, in der er starb, vom Hals genommen. Warum hatte... Alter. Und unsere verehrte russische Betrügerin hat mich dabei gesehen. Dieses Medaillon, das heißt Medaillon, so, gehörte ihm. Ernsthaft? Moment mal, das ist ein Meineid. Sie haben ausgesagt, dass das ihr Medaillon wäre. So etwas habe ich nie gesagt. Hä? Ich habe nur gesagt, dass das Bild meiner Tochter im Medaillon war. Ein feiner Unterschied, aber nichtsdestotrotz ein Unterschied. Und es ist die Wahrheit. Moment mal, aber dann... Warum? Warum hatte das Opfer ein Medaillon mit dem Bild ihrer Tochter um den Hals? Manchmal ist der direkte Weg zur Wahrheit nicht der beste. Hab etwas Geduld. Deine Karriere beginnt doch gerade erst. Tja, wahrscheinlich habe ich gerade meinen Job in der Anwaltskanzlei Gavin verloren. Ich kann es nicht fassen, dass Herr Gavin in Handschellen abgeführt wurde. Apollo? Ja? Wie wär's, wenn du für mich arbeiten würdest? Hä? Sie meinen, in der Anwaltskanzlei Wright und Partner? Ich meine, es gibt gar einen Anwalt in meiner Generation, der sie nicht kennt. Ja, das kann ich mir zwar beim besten Willen nicht vorstellen, aber... Moment mal. Aber haben Sie nicht... Sie sind kein... Ach ja, ich habe meine Marke zurückgegeben. Ich bin kein Anwalt mehr. Aber er hat noch eine Kanzlei? Ja, warum auch nicht? Er kann ja trotzdem Leute beschäftigt haben. Jener Vorfall vor 7 Jahren. Jener legendäre Prozess. Und mittendrin ein einziger Mann. Phoenix Wright. Der Fall nahm ein trauriges Ende und er wandte sich für immer vom Recht ab. Haben Sie jemals daran gedacht, in den Gerichtssaal zurückzukehren? Ja, ich fürchte, ich bin nicht dafür qualifiziert, in einem Gerichtssaal zu arbeiten. Ist dir das beim heutigen Prozess nicht aufgefallen? Es gab ein einzelnes gefälschtes Beweisstück. Okay. Manipulierte Beweise? Wovon reden Sie da? Ich spreche von Beweisen, die nicht hätten existieren dürfen. Ein übler Zaubertrick. Ein Beweisstück kam mir seltsam vor, das stimmt. Es schien, als wäre es irgendwie zu perfekt. Ich wette, das war der manipulierte Beweis. Ich habe keine Ahnung. Ja, das sind die Karten. Zu perfekt. Also ich tendiere zu einem Foto. Was ist denn?
Ich nehme mal, ich hab keine Ahnung. Ich nehme mal die Flasche. Vielleicht ist es dir auch gar nicht aufgefallen. Ja, das war's dann wohl nicht. Ach nichts, ich werde es dir sagen. Das war es. Die Karte, die mir das Mädchen gegeben hat? Ja klar. Mann ey, das ist das einzige Beweisstück, was ich gekriegt habe von einer anderen Person. Was eigentlich, naja, nicht zugelassen war. Da hätte ich eigentlich selbst drauf kommen müssen, ne? Mann ey. Oben gesagt, die hätte man nicht am Tatort finden können. Warum? Weil der Mörder sie mitgenommen hat. Und die falsche Karte dafür liegen ließ. Zu unserem Glück. Das Gericht darf diesen Beweis nicht zulassen. Das ist Betrug. Ach, stimmt. Betrug? Wie können Sie sich da so sicher sein? Ich denke, der Einzige, der das einen Betrug nennen könnte, wäre derjenige, der die echte Karte mitgenommen hat. Der wahre Mörder. Ah, wo hat er denn jetzt die Karte hergenommen? Mein Urteil wurde schon vor 7 Jahren verkündet. Dann haben Sie wirklich... Ja, ich habe diese Karte manipuliert. Ein Blick auf den Tatort hätte genügen sollen, um zu wissen, dass er nicht echt sein kann. Das ist also nicht die echte Karte? Er hat sie nicht zurückgeholt? Ja, aber Sie können doch nicht so etwas machen und sich dann Anwalt nennen. Wer bezeichnet sich selbst als Anwalt, Apollo? Stimmt also, das Gerücht ist wahr. Vor 7 Jahren. Nichts davon ist jetzt wichtig, oder? Tja, er hat Phoenix Wright geschlagen? Ab hier ist es jetzt deine Geschichte, Apollo. Vielleicht kann ich dir dabei helfen, die nächste Seite aufzuschlagen. Die Adresse meiner Kanzlei. Schau vorbei, wenn du magst. Herr Wright. Ach, was seinen Aufwärtshaken betrifft. Versuch beim nächsten Mal, nimm das zu rufen. Das verleiht dir mehr Schlagkraft. Und Apollo, danke für heute. Ich habe mich köstlich amüsiert. Ach, schön. So. Und mit diesen Worten ging Herr Wright aus der Tür hinaus. Und so endete mein erster Prozess. Einige Rätsel blieben ungelöst. Und zu der Zeit hatte ich noch keine Ahnung, dass sie alle miteinander verknüpft waren. Jedes Rätsel an jedem Tag war mit einem einzigen logischen Faden verknüpft. Das würde ich schon bald herausfinden. Ich heiße Apollo Justice, ich bin Verteidiger. So beginnt meine Geschichte. Ende des ersten Falls. Aber wir sehen noch, wie ich gleich speichern werde. Bin gut. So, dann speichern wir mal den Fortschritt. Das haben wir, den ersten Teil haben wir gut hingekriegt. Folgendes jetzt noch. Für heute war es das. Und ganz ehrlich, ich habe richtig Bock auf den zweiten Fall. Wir haben jetzt nur eine Hälfte von Apollo Justice gesehen, oder eine Hälfte von den Ace Attorney Spielen. Also wer die Spiele nicht kennt, das komplette Spiel, der erste Fall spielt eigentlich immer komplett im Gerichtssaal. Aber wir haben jetzt ja nur die Visual Novel gesehen. Den Adventure-Part, den haben wir noch gar nicht gesehen. Deshalb will ich ja noch den zweiten Fall auf jeden Fall spielen. Und da sieht man dann, wie man rumläuft, wie man Beweise findet, wie man Tatorte untersucht und Schlussfolgerungen zieht, mit anderen Leuten redet, sowas. Und dann gibt's natürlich auch noch den Gerichtspart. Also, wer Bock hat, kann morgen noch zugucken. Dann geht's weiter. Ich drück mal hier aufs Knöpfchen. Ich guck mal. Ja, dachte ich mir. Ich gehe mal zur Titelauswahl-Bildschirm, zum Titelauswahl. Ich will jetzt noch nicht das Video laufen lassen. Aber zumindest mal gucken. Episode 2. Lass mal gucken. Gibt's da irgendwie eine kurze Erklärung? Nee, da könnte ich ja alles... Moment. Es gibt 2 Ermittlungstage und 2 Prozesstage. So, habt da jetzt was gelernt. Also, wenn ihr Bock habt, guckt morgen mit rein. Dann machen wir diesen Fall hier. Wenn ihr keinen Bock habt, guckt trotzdem rein. Ich freue mich trotzdem, wenn jemand zuguckt. Okay, alles klar. Ich sag dann mal Tschüss. Mann, ich habe ja vergessen. Mein Hämmerchen und mein Dingelchen. So, die Sitzung ist hiermit geschlossen.
Der Zeuge, ich muss aufpassen, dass ich mir den Monitor reinklopp. Der Zeuge ist nicht schuldig. Das war fest. Tschüss.